Acapella, los okay. geht's! Er behauptet, Rap sei tot, nur weil ihn keiner feiert, wie übel schlecht gestrecktes Koks oder neue Tracks von Fettes Brot. Ich bin falsch gepolt, verblödet und verkifft und meine Eier bilden zum größten Teil mein Körpergewicht. Der herzlose, schmerzlose, perverse Perspucker schiebt dir was Langes in den Rachen, als wärst du ein Schwertschlucker. Wir sind grundverschieden, er spielt kurz nach sieben, gerne seine Lieblingsszene nach aus Sturm der Liebe. Ich dagegen schieße mit der Igel vom Q7 aus auf Genitalien und beleidige Familien wie seine, wie Fußballspieler aus Italien. Dicker, du hast keine Peilung. Komm bitte deine Meinung. Ich stehe morgen in der Zeitung mit meinem lang ersehnten Album. Und ich scheiße dann auf 5 Kronen in der Juice. Deinen Rap-Film, die Backspin, Hip-Hop-Foren und die News. Ich töte alle Rapper. Und was mit Vater Staat, Dicker? Ich stehe über den Gesetzen wie ein Paragraph. Und ich mache dich mit Worten nieder. Kiffe ein und morgen wieder. Dein Kopf ist für mich ein Joint. Ich drehe ihn wie ein Korkenzieher. Ich schieße in deine Beine, zersiebe deine Taille und dein Blut klebt an meinen Fliesen wie die Fliegen an der Scheibe. Du hast ein Hit wie Lubega, bist dreister als Kollege, doch ich schwing mein Säbel und du bist geteilt wie Korea. Cool, scheiß mal auf deinen hässlichen Crack-Rap, denn im Finale verliert er eh wieder gegen Fettke. Da freut er sich. Yo. Und ich töte nicht mit großen Sturmgewehren, sondern mit meinen bloßen Kronjuwelen. Und du denkst, du schützt dich vor deinem Tod mit Stoßgebeten? Doch du hast keine Chance, ich spende Schädel mit der Messer. Ich komm Tag im Aldi, stehle nach 2 Schlecker. Ich verstehe dich jetzt besser, weil ich den Fehler und werd Rapper. Denn wenn du krasse Sachen bringst, klingt's, als redest du vom Wetter. Und sein Kumpel ist ein Gioftilidin, gibt sich reines Heroin. Er will mich ficken, doch sein Schwanz ist klein wie vis-à-vis. Er kauft sich den Tagesspiegel, löst darin die Ratespiele. Ganz ehrlich, das findest du auch erbärmlich, wie frisch ertappte Ladendiebe. Und zwischen meinen Bettlaken prüfe ich 6er im Examen für rektale, echt scharfe Sexsklaven. Sollte ich schlecht schlafen, sie nach ihrem Geschlecht fragen, Mann, baue ich bei Testpartnern einen recht harten Blechschaden ein. Denn du hast keinen Plan wie ein Rechtsfragen, dein Weib macht die Beine breit und ich schieb rein wie Stechkarten. Das war's! Ihr wisst ja, okay, pass auf, und du brauchst ja nicht so zu gucken. Hättest du einen Bart, könntest du den Perso deiner Schwester mitbenutzen. Okay! What the fuck? So, tighter Mike! Deine zweite Runde! Egal wie du rappst, du sagst, du bist der Beste. Ich hab Pickel, schreib mal bitte bessere Texte. Ich raste aus und die Schlampe schreit, denn ich lehm sie wie ein Krampf im Bein. Ich brauch keinen Waffenschein, denn ihr schießt mit Pflasterstein. Dein Schwanz ist ein Hamsterbein. Meiner ist total verkrumpft und ich hab dazu noch Waffen länger als der Eiffelturm. Du kommst dann mit Dorfglatzen, doch ich lauf mit Mordwaffen in 2 großen Sporttaschen durch die Fortstadt Ortschaften und mach dich um mein Leben ärmer. Ich hab Machetenschwerter und 10 Raketenwerfer. Du rüppst auf den Boden wie ein Bodenflieser, ich dagegen geh ab wie ein Go-Kart-Schieber. Okay, ich rauch tagelang die Blanz am Badeschrank von Kann, denn die Nummer von meinem Handy ist mein Grasbestand in Gramm. Yeah! Ich glaub dich wie eine Bremsfeder, ich bin Fremdgeher und hab nur mit Bauen zu tun wie rostige Zementdreher. Ich dreh ab wie Lenkräder, glänzende Cayenne-Räder und mutier vom Potenzfehler in Reagenzgläsern zu einem Endgegner. Ich schaff mir selbst Denkmäler, erfolgreicher als ein hellsehender WM-Trainer. Und er sagt, er hat voll die YouTube-Hits. Gibt einfach bei YouTube ein. Fat Cap am schwulen Strich. Du, eine letzte Chance. Okay, du bist der Beste. Los geht's. Warte mal. Seid mal jetzt alle ruhig. Okay, du bist anscheinend der Beste. Ist klar. Frag mich nicht. Laber nicht. Stand seine Schwester nicht besoffen
im Tageslicht, inmitten eines Strafgerichts, vor dem Richter und hat sich für einen Freispruch ungeschützten Arsch gefickt. Die Arme übersät von mehr als einem Nadelstich. Frag mich nicht, ich bleib planlos wie ein arbeitsloser Architekt, vollkommen drauf und fett wie auf ein Bravo-Poster Kanye West. Ich muss nur improvisieren, wie bei dieser krassen Battle-Runde. Und du trittst auf Meme wie ein tollpatschiger McPaper-Kunde. Yeah! Deshalb bleib ich Rapper, schreibe und werd besser. Du dagegen kackst nur ab wie fette Weiber auf dem Stepper. Yeah! Wartet, wartet, du Missgeburt, ich verbring die Nacht wie Hefner. Töte alle krassen Rapper nur mit einem Plastikmesser. Ich drück seinem Klassensprecher mit seinem Taschenrechner jeden seiner Pickel aus wie Kippen in einem Aschenbecher. Er frisst seinen Mathehefter, seine Mann war Waffentester. Nun zieht sie im DSF 5 Tonnen schwere Sattelschlepper. Und er fragt mich ernsthaft, so, also weißt du, wer er es ja ist, magst du keine Spießer oder Bonzen? Ja, da liegst du richtig wie Albinus in der Sonne. Du Missgeburt, fickst mich wie ein Herzklappenfehler? Dabei spürst du nicht deinen Schwanz wie ein Querschnittsgelähmter. Du Missgeburt, komm, trau dich was und spucke meinen Wodka. Und dein Leben ist im Arsch wie dein Schließmuskel, du Opfer. Souverän!